Moin Leute, was geht ab? Und damit herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf Stunt Chris TV. Ich befinde mich gerade in Weiden bei Broken Head, meinem Helmsponsor und Klamottensponsor. Wie ihr schon im Hintergrund seht, es haben sich einige Stuntfahrer hier versammelt, treffen uns auf einen Videodreh und werden da ein bisschen Werbung für Broken Head filmen. Es ist jetzt 10 Uhr morgens, ich bin gerade angekommen, die Jungs, deswegen ist es hier im Hintergrund so leer. Die sind gerade alle beim Frühstück und da gehen wir mal hin, schauen wir mal. Rüstiger Instagramer. Der ist Querformat, das ist YouTube. Oh, das ist YouTube, okay, ich verstehe, stimmt. Es gibt sogar für jeden ein Shirt. Schon mal gut. Sexy. Junge, Junge, das war erstmal vorzüglich. Sonne ballert schon gut. Wir gehen jetzt erstmal rüber und fahren uns eine Runde warm. Da drüben auf dem Hof, da können wir jetzt erstmal für eine Stunde fahren. Und dann wird nebenbei gefilmt, nicht? Was geht hier schon wieder ab? Komplette Eskalation. Es ist herrlich. Herrlich. Ich hoffe, es wird noch krasser. Ein bisschen wenig Spiel. Reifen.com, wie sieht's aus? Ich habe ein bisschen wenig Follower, aber Reifen könnt ihr trotzdem sponsern. Das ist schon sicher. But I try to smile, try to fight Just say I'm okay But every day feels like a hurricane Yeah, I was born in the rain Yeah, I was born in the rain Tell me what I need So tell me what I need The water's rising past my eyes So tell me what I need The water's rising past my eyes And the rain pours down the clouds from the lights And the rain pours down the clouds Are you still in the rain? Let this destroy me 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 Just say I'm okay But every day feels like a hurricane Yeah, I was born in the rain Yeah, I was born in the rain Das war's für heute. If you're happy and you know it, clap your hands! Jawohl, Digga! Everybody's in the lake, and don't you know, it's a beautiful new day, hey! Running down the avenue, see how the sun shines like it, in the streets, on the streets that once was pretty, it's the time, the giant living here today, hey! Mr. Blue Sky, please tell us why, you had to hide away for so long, when did we go wrong? Hey, you with a pretty face, welcome to the human race! The celebration is the blue skies out there waiting, and today is the day we've waited for! Oh, Mr. Blue Sky, please tell us why, you had to hide away for so long, when did we go wrong? Hey, yeah, Mr. Blue, it's a place to be with you, look around, see what you do, everybody's in the lake, hey! I swear, that's what I wanted to do, I just wanted to do so long, I just wanted to do so long! So, we've already been driving a nice round, and the grill is running, and now it's just a really cool event, Also, nochmal vielen Dank an Broken Head, die echt coole Verpflegung, ein cooles Programm uns zur Verfügung gestellt haben, macht einfach ultra Laune, vielen, vielen Dank! Absolut verrückt! Oh, my God! Oh, my God! Oh, my God! Oh, my God! Der 1. Tag! Klingt jetzt aus, ähm, ja, morgen ist eigentlich nur noch Abreise angesagt und äh, ja... Jetzt wird noch ein bisschen was getrunken und ein bisschen geschnackt, fach gesimpelt. Die Lage ist C! Auf jeden Fall! Alles klar Leute, wenn euch das Video gefallen hat, lasst mir gerne ein Like da, abonniert den Kanal, damit ihr auch nichts verpasst Und ja, ich weiß, ich muss ein paar Videos machen, aber ja, es ist schwierig in der heutigen Zeit Also, ich würde sagen, wir sehen uns im nächsten Video und bis dann, macht's gut, ciao, peace Bis zum nächsten Mal